Hör auf! Jaaa! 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 Kaspar! Ich hab den zweiten nicht bekommen! Was geht ab, Freunde? Euer Tennis-Profi Kasparo ist am Start und heute machen wir Deathrun mit Brox und Denno. Wird mega geil! Haut auf jeden Fall auf den Like und auf den Aufhalten, wenn ihr mehr Deathrun sehen wollt. Und jetzt viel Spaß! Kaspar! Brox noch! Wir müssen heute Denno kriegen! Komm, Digga, wir holen uns den! Er zieht schon durch! Er macht schon auf Ernst! Ja, natürlich, Digga! Was wollt ihr denn? Er macht auf Ernst! Nein! Hä? Das war so knapp, ey! Komm ich wieder hoch? Ja, okay, kommt man! Kommt man! Du bist jetzt doch tot! Ich hab dich doch! So, warte mal! Komm doch! Komm doch, Kaspar! Nee, Digga! Ich chill hier, Digga! Ich mach das umgedrehte Spiel! Nein! Oh nein! Ich chill noch, Digga! Alles gut! Kaspar, lass es doch! Was ist? Wir machen... Wir machen zusammen! Das ist gut! Los! Jetzt! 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 Abfahrt! Oh nein! Ich bin überhin drüber! Okay, okay! Hier sind Raketen! Keine Ahnung, was die bringen! Oh! Oh mein Gott! Oh! Oh nein! Schon wieder! Oh! Hast du ihn? Hast du ihn? Ja! Sehr gut! So, komm Kaspar schnell! Er muss erst mal sein! Los! Ja, Leute! Ja, Digga! Ich werd's jetzt so durchziehen! Ich werd jetzt so durchziehen! Ich werd' so was von runterholen, Alter! Hau rein! Er kommt schon! Er kommt schon! Er kommt schon! Versteck dich da! Versteck dich da! Was wollt ihr denn? Was geht? Alles gut? Kaspar! Ich mach doch mal einen Jung! Ey! Mann! Das kann doch nicht sein! Das hab ich dir geholt! Zieh durch! Zieh durch! Zieh durch! Ich werd' dich recht! So, was ist das mit dir? Die Stromkästen oder was? Leute, jetzt müssen wir aber ganz schnell durchziehen! Hey! Nein! Was? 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 Digga, was war da los? Was war da los? Ich hab' einen Stromschlag bekommen! Ich nehm' mal den Grauen, okay? Ich nehm' mal den Grauen! Okay! Ey! Ich nehm' auch einen Grauen! Weißt du? Dann trägst du ihn auch so! Digga, klar! Okay! Mach du erst mal, Broxo! Ich guck mal ein bisschen zu! Mach du erst mal ein bisschen! Ja, ja, ja! Dann trägst du zu! Jetzt zieh schon durch! Nein! Okay! Die Kavallerie! Die Kavallerie! Was für ne Kavallerie, Mann! Digga, ich weiß auch nicht, welche Kavallerie gemeint ist! Ja! Oh, was? Ein Millimeter über deinen Kopf! Ja! Er muss wagen, Leute! Ja! Hab ich dich nicht gekriegt? Nein! Hä? Erzähl mir nix! Dreck bei den Strom, Digga! Das könnte kritisch gewesen werden! Das schafft er nicht! Ah! Ah! Gott! Das war auf jeden Fall schon mal ganz belastend! Das schafft er nicht! Spring doch! Spring doch! Bro! Nein! Was versuchst du? Was versuchst du? Was versuchst du? Oh Mann, Junge! Jetzt! Oh, jetzt! Ganz schnell in den Busch rein! Gefundenes Fressen! Gefundenes Fressen! Hä? Bist du durchgezogen? Hä? Er ist runtergefallen, Digga! Ja! Auf jeden! Er ist einfach durchge... Und er sagt nicht mal mehr was, Digga! Digga, was ist das denn? Junge! Durchgezogen! Was passiert? Ja! Einfach so durchsprinten! Ohne! Ohne! Dass du mich nur siehst! Du wirst nur meinen Staub fressen! Pass mal! Ich geb dir sogar ein bisschen Vorsprung, weil deine Ansprache so gut war! Eine Minute 37 Sekunden später! Was? Nein! Nein! Ich spring runter! Digga! Ich spring runter! Ich geh nicht so ganz selber, Digga! Das ist jetzt so ein geiler Clip! Digga! Oh, Digga! Ich spring runter! Ah! Ah! Digga! Wie er lacht! Hahaha! Wie du gelacht hast, Digga! Du Ratte! Du Ratte! Viel Erfolg, dass die beide rüberkommen! Hahaha! Junge, du wünschst mir viel Erfolg! Ich bin gleich schon am Ziel! Buuuuh! Alter, Junge! Wolltest du mich eigentlich komplett hochnehmen? Das war Bild! Ich hab grad eure Köpfe abgedingelst! Hab ich grad gedacht! Digga, ich zieh so durch! Alter, du bist ja wahnsinnig, Digga! Also Leute! Zieh durch! Er kommt! Er kommt! Er kommt! Okay, chill kurz, chill kurz! Er ist wieder red! Oh, guck ihn dir an, Digga! Guck ihn dir an! Guck ihn dir an! Ja, ja, moin Digga! Mein Kommen, Alter! Digga, du willst dich aber auch richtig misshandeln, ne? Uuuuuh! Boah! Das war so knapp! Oh! Los, Denno! Boah! Oh mein Gott! Ich hab so Glück die ganze Zeit! Digga, mich trifft der die ganze Zeit nicht! Der steht noch! Ich steh noch! Hey! Mann! Nein! An der gleichen Stelle wie eben! Digga! Mann, Digga! Das kann doch nicht sein! Los, Denno! Hol mich! Rech mich! Ich reche dich, mein Bester! Bitte! Ich weiß nicht, wo er ist! Pass auf! Mach ruhig, mach ruhig! Mach ruhig, mach ruhig! Das ist ein Kampf auf Leben und Tod! Mit deiner, mit deiner Billow-Gran-Billow-Ding tun wir die Arme abprallen! Ich bin nämlich The Rock! Mal hier! Was soll das Ding auf dem Auto? Digga, du bist Klopapier, Mann! Komm, Digga! Zieh nicht den Zaun, nicht den Zaun! Oh nein! Ja! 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 Nein! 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 Wo ist er? Wo ist er denn? Er ist unter den Reifen gefallen, Digga! Die Zäune sind so unmöglich, Mann! Die sind wohl hier. Also, ich sag so, ne? Broxo wird diesen Parkour eh nie schaffen, denn jetzt kommt ja die Elite und rasiert. Ja, lach, Digga! Okay, Jungs! Kein Problem für den Meister jetzt hier! Digga, ich würde eher sagen, der Meister auf Tod! Der Meister auf Tod! Der Meister auf Tod! Der Meister auf Schimmelbrot! Nicht Schimmelbrot! Oh shit, Digga! Oh shit, Digga! Pass auf, wir laufen immer ganz so schön weiter! Also, Kaspar, ich gebe dir noch einen Versuch, ne? So, Kaspar, komm doch! Geil sein! Ja, Digga! Pass auf! Pass auf! Jetzt hole ich dich! Ja, bin gespannt! Los, komm doch! Easy! Und? Kaspar, wir benutzen jetzt unsere miese Scherentechnik! Pass auf! Oh, ja, die ist gut! Die ist silt, die ist silt! Ready? Okay, bist du bereit? Let's hatch! Ich bin bereit! Let's hatch! Oh Gott! Oh Gott! Jajaja, die Scherentechnik ist scheiße! Vorsichtig! Die Stromaggregate sind nicht so gut! Jaja, das war das Problem! Los, Deno, er ist grad offen, es fällt! Über den Zaun! Er ist grad auf den Zaun! Los, Deno! Ich kriege ihn! Oh mein Gott! Ich hab ihn glaube ich, oder? Das kann er nicht überlebt haben! Das kann er nicht überlebt haben, Digga! Ja! Nein! Ja! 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 Ich bin auf diesen Rohren gelaufen! Ja man, ich hab's gesehen, Digga! War wild! Ich will jetzt nicht zu viel callen für diese Runde, ja? Weil ihr alle wisst, dass ich der übelste Pro bin! Ja! Das wisst ihr alle ganz genau! Dass ich der übelste Pro bin! Und deswegen, Denno! Sieh zu, wie ein wahrer Gott das macht, okay? Ja, Digga! Ich warte mal ab, wie ein wahrer Gott das macht! Ich lass dich mal laufen, Digga! Eins gegen eins, ist ja nur fair! Das ist nicht nur fair! Dann komm ich runter! Mach doch, Digga! Okay! Okay! Hier! Digga, das einzige was du machst, ist gleich ablosen! Oh! Ja, Digga! Also, das ist ja wirklich lost gewesen, Mann! Oh! Das war... Das war schon ein bisschen knapp war die Geschichte! So, jetzt kommt mein härtester Part! Ey! Das... Mann, du... Ey, Leon! Leon, Leon, pass auf! Pass auf! Pass auf! Für einen Döner bockst ich Denno die ganze Zeit mit dem Auto runter! Und du kannst durchlaufen! Für einen Döner! Was? Tja, das ist mir nicht ein Döner wert! Wie, das ist dir nicht... Wie, das ist dir nicht... Wie, das ist dir nicht ein Döner wert? Das ist mir kein Döner wert! Oh! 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 Okay, Leute! Das ist dir kein Döner wert? Nee, nee! Ist eigentlich nicht! Man schätzt einen Döner! Hast du mich verstanden? Man schätzt einen Döner! Was? Hey, hör doch auf, du Sau! Das ist mein einziges Auto! Digga, du hast doch für 10 Dollar Selbstmord gedrückt, oder nicht, Digga? Ich will nicht zu viel forcen, ja? Ja? Aber diese Runde... Also jetzt wirklich Spaß beiseite! Ich hab die ganze Zeit nur Spaß gemacht, Digga! Okay! Ich hab die ganze Zeit nur Spaß gemacht! Aber diese Runde werde ich der krasseste Deathrun Casparo sein, den du je gesehen hast! Eine Minute 37 Sekunden später! Dann lass mich doch da rein! Verbrennen! Im Käfig! Verbrennen! Ey! Verbrechen! Ah, Junge! Das ist ja geisterkrank gewesen! Geisterkrank! Achso! Nein! Nein, bitte nicht! So, du willst also mit Molly spielen, ja? Oh Gott! Mal gucken, was dein Autoreifen dazu sagt, Mignon! Pass mal auf! Ich kann noch mal ganz andere Geschwitze aufziehen! Oh mein Gott! Ich krieg Stromkriege! Alter, mein Auto! Du bist gleich tot, Digga! Mein Auto fährt gar nicht, wir haben zwei Platten vorne! Denno, zieh durch, zieh durch! Das schafft er nicht! Er kann nur rückwärts fahren, glaub ich! Da hinten ist er! Da kommt er! Da kommt er! Da kommt er! Er will dich! Ja, er will dich! Ganz genau, das ist gut so! Er will dich! Er ist wie ein Hai! Auf Kaspar! Kaspar, pass auf! Nein! Mach keine Chance! Ich muss es! Ich muss es! Ich muss es! Oh Gott! Hä? Bei mir bist du fast runtergefallen! Nein! Nein! Ich dachte, er hört mich! Oh Gott, Digga! Wir sind erstmal auf entspannt! Digga, der Haifisch guckt sich seine neue Route raus! Oh! Oh! Denno, zieh durch! Er ist rüber! Er ist rüber! Zieh durch, Kaspar! Los! Ich lauf! Ich lauf! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Wir sind so nah wie noch nie! Ja! Wir haben's, glaube ich! Denno, wir haben's! Wir haben's! Was für die Möglichkeit? Er will hochfahren! Hey! Mach nicht den! Mach nicht den! Mach doch bitte nicht den, Digga! Mach's drauf! Hör auf! Kaspar! Ich hab den zweiten nicht bekommen! Also Leon, du hast hier echt ne miese Nummer mit Kaspar abgezogen! Das ist ja klar, ne? Ja! Und deswegen zieh ich jetzt auch eine! Boah! Junge, das war aber ganz schön knapp, ne? Ja, ja! So, ich hab ne... Ich hab jetzt ein Abwehrungsgeschoss, muss ich sagen! Mein kleines Spielzeug! Wie, was? Dein kleines Spielzeug? Ja! Ah, das wird jetzt zum Verhängnis, da bin ich mir ganz sicher! Oh mein Gott! Hui! Na, spring! Spring doch! Oh! Kaspar, ich glaube, du solltest das hier schnell beenden! Nein! Kaspar schoss ein Auto, oder? Hahaha! Ja! Junge, ich bin schon oben! Hahaha! Ich hab's schon geschafft, Broxo! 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 Hat der ein Panzer? Ne, ich hab ne, kein Panzer genau! Ich hab was anderes ge... Jetzt hörst du auf, du Schein! Du, nein! Ich hab wieder einen Stromschlag bekommen! Hahaha! Junge, und ich schaff's! Und ich schaff's am Auto zu haben! Und ich schaff's am Auto zu haben! Ja, Leute! Da killt der Broxo am Ende sich nochmal selber! Und ich hab ein fettes Auto am Start gehabt! Leider konnten wir es nicht mehr usen! Aber nicht schlimm! Nicht schlimm! Wenn's euch auf jeden Fall gefallen hat, haut auf den Like und auf den Aube-Button, wenn ihr mehr mit den Jungs sehen wollt! Euch einen schönen Tag! Bis zum nächsten Mal! Und ciao, ciao!